Hallo zusammen und herzlich willkommen zurück bei «Hör mal». Das ist jetzt etwa mein dritter Anlauf, weil irgendwie funktioniert nichts von der Technik heute, aber das kennen wir ja so von mir. Wie geht es euch? Ich hoffe, euch geht es gut. Es ist zu dem Zeitpunkt, wo ich aufnehme, der 26. November und meine Mutter war heute so, ja, es ist heute übrigens der erste Advent und ich habe mein Leben nicht mehr gecheckt. Also ich weiss nicht, ob sie mich verarscht hat oder ob das for real ist. Ich habe das irgendwie nicht mehr investigiert oder so, aber das finde ich irgendwie einfach gar nicht in Ordnung, obwohl ich eigentlich kurz in Weihnachtsstimmung war und es läuft die ganze Zeit Weihnachtsmusik bei uns daheim, weil meine Mutter hört dänisches Radio über unsere Sonos-Lautsprecher. Und ja, dänisches Radio hittet einfach ganz anders. Entweder läuft von Tate McRae das «I will want myself» oder «Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell, Rock». Darum, ja, meine persönliche Hölle. Also die Weihnachtslieder finde ich eigentlich gut, aber das von der Tate McRae ist eigentlich geil, aber es muss im Fall wirklich nicht den ganzen Tag laufen. Es ist, ja, morgen passiert etwas richtig Geiles, aber ich werde noch nichts erzählen, weil, ja, ihr wisst, was ich in der letzten Folge gesagt habe. Nein, der vorletzten, sorry, für euch. Die ist noch gar nicht draussen. Doch, was? Ja, nein, in der vorletzten. Sorry. In der «Wieso man Fresse haben muss» Folge habe ich gesagt, ja, einmal muss man auch die Fresse haben, bevor es passiert. Und es ist noch nicht fix. Darum kann ich nichts erzählen. Aber ich freue mich so! Ich mache wahrscheinlich ein YouTube-Video dazu. So, also ich filme wahrscheinlich morgen schon mit und das wird dann erst irgendwann später gepostet. Wisst ihr, was ich meine? So der Prozess vom Ganzen. Jetzt habe ich schon zu viel erzählt. Hoffentlich, Alter, wie jemand macht Auge. Nein, macht kein Auge. Genau, das ist mein einziges Live-Update. Sonst habe ich irgendwie nicht so viel zu erzählen. Es ist hure kalt und es schießt mich an zum reiten, wenn es kalt ist, aber muss ja auch gemacht werden. Ich habe ein YouTube-Video gepostet, wo ich meine Reach, also so ein bisschen Ausschnitt von meiner Reitstunde drin poste und einfach niemand hat etwas Schlechtes dazu gesagt, obwohl ich hure schlimm reite und das hat eigentlich so meine Week gemacht, weil ich hure Schiss hatte. Geht das YouTube-Video schauen, wenn ihr es noch nicht gesehen habt. Es ist relaxing, okay? Es ist für einen entspannten Abend. Ich heiße auf YouTube Wemse. Okay, also, das Thema heute ist... Ich weiss nicht ganz, wie ich es nennen soll, aber es geht so um Sachen, die mich einfach besser fühlen lassen. Egal, welche Kategorie oder inwiefern oder was auch immer. Und ich habe nämlich bei der Emma Chamberlain so eine Podcast-Folge gesehen. Sie hat, glaube ich, irgendwie «My Wellness...» ich weiß nicht, wie sie es genannt hat, aber ich habe es auf jeden Fall extra nicht gehört, damit ich so nicht zu viel von ihr irgendwie mich inspirieren lasse. Aber ich habe den Titel gesehen und habe gedacht, oh mein Gott, das mache ich auch. Darum Credits an Emma Chamberlain für die Idee. Sie ist die Queen. Ich glaube, wir hören wahrscheinlich alle ihre Podcasts. Wenn ihr meine hört, wenn nicht, dann hört ihn. Ich finde ihn echt geil, obwohl sie hure viel Hate bekommt im Moment. Aber ich glaube, das ist einfach so aus dem Nichts, einfach für nichts. Okay, anyway, Sachen, die mich gut fühlen lassen. Es gibt erstmal einen fetten Disclaimer. Und zwar, relativ viele von diesen Sachen haben mit auch Materiellem zu tun. Und ich weiss nicht, ich gehöre einfach zu denen, Bro, es lässt mich gut fühlen, wenn ich einen fucking teure, fucking, keine Ahnung, Mascara, Alter, nicht eine teure Mascara drauf tun kann. Oder was auch immer so, Bro, das macht halt legit etwas mit mir. Ich bin ein Konsumopfer, darum so, einfach gib in Mind, so, das hat logischerweise, auch wenn du vielleicht gerade irgendwie Schülerin bist oder irgendwie gar kein Geld hast oder so, du kannst trotzdem die Sachen umsetzen, aber vielleicht einfach anders auf deine Art und allgemein logisch so, die Sachen könnt ihr wahrscheinlich nicht 1:1 nachmachen und euch wird das Gleiche geben, aber es soll mehr so eine Inspiration sein, dass du vielleicht für dich selber auch so überlegen kannst, was sind eigentlich Sachen, die mich gut fühlen lassen und wann mache ich die und mache ich die zu wenig oder mache ich die eigentlich noch oft und Slay, wisst ihr, was ich meine? Was, Slay? Ja, sorry. Ich bin irgendwie voll auf dem Slay-Train wieder. Jemand hat auf YouTube, also ich tue ja den Podcast auch auf YouTube posten, gell? Und jemand, einfach so eine, keine Ahnung, wahrscheinlich Ü50er, hat so die Timestamps kommentiert, von wenn ich Anglizismen brauche. So kann man ja heutzutage nicht mehr reden, bla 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 bla. Wartet, ich suche das absolut sowas von raus, Alter. Das ist so, sorry, für mich ist das so hilarious, ich verstehe nicht, wie jemand so verbittet sich kann. Er hat sicher bis zu der irgendwie 13. Minute oder so hat er geschaut. Und ich so, was ist mit dir? Also, schau. Also, könnt euch einfach vorstellen, so die Timestamps, die mag ich jetzt nicht vorlesen. Satisfying, current life, struggle, point, obviously, drop, crazy, instant, ready to fight, content, bro, for real, offended, judged, fame, fake, basically, reality check, skill. Halt dich doch im Kopf nicht aus. Als kannst du nicht zwischen zwei Sprachen entscheiden und hast noch gleichzeitig einen Küchenmix so in deinem Grind. Deine Ich-Meinung ist auch nicht überall gefragt. Ihr seid halt einfach eine richtige Fotz.
Nein, nicht Furzkopf-Generation. Und das Einzige, was ich geantwortet habe, weil ich eigentlich auf fast alles antworte auf YouTube, aber richtig cool, hast du so lange geschaut, habe ich doch etwas gut gemacht. Bro, wie kann man so, er hat wirklich bis Minute 13 oder so, hat er Timestamps gemacht. Also so schlimm kann er ja die scheiß Folge nicht gefunden haben. Ja, Leute, wenn ihr es bis jetzt nicht gecheckt habt, ich rede wie jemand von Gen Z, weil zufälligerweise gehöre ich zu Gen Z und es wird auch in Zukunft nicht aufhören. Gewöhnt euch an die Anglizismen oder hören wir nicht zu. Es gibt genug Boomer-Podcasts, die ihr hören könnt. Oder hört einfach ganz umfänglich englische Podcasts, das könnt ihr nicht reklamieren. Die kommen da nicht plötzlich mit anderen Sprachen, weil die können nur eine Sprache. Gut, also. Und das mit Furzkopf-Generation von mir aus. Und dass ich einen Mixer im Grind habe, fair. Weil jetzt habe ich auch gerade wieder über irgendetwas komplett anderes anfangen zu reden. Okay, wir fangen an mit irgendwelchen Basic-Sachen, wo ich finde, das sagen dir einfach alle und es ist so nichts Neues. Und dann denkst du so, ja, komm, mach weiter. Dann tun wir die einfach so am Anfang aus dem Weg rum. Und zwar genug trinken, weil ich habe keinen Bock, zu mir fühlen wie so eine ausgetrocknete fucking Feige, obwohl ich mich sehr oft so fühle, weil ich vergesse es immer. Und was ich auch ganz crazy finde, ist, dass ja genug trinken. Ich denke, ich stelle mir immer im Kopf so vor, oh mein Gott, ich muss irgendwie 2 Liter Wasser, ich weiß nicht mal wie viel, Alter, 2 Liter Wasser trinken. Aber das stimmt ja gar nicht. Du musst nicht nur Wasser, also obviously, es wäre mir gut, wenn es nur Wasser wäre. Aber wenn du einen Tee trinkst, dann gehört das ja auch zu diesen 2 Liter. Dann hast du halt einen halben Liter Tee gesoffen und musst noch 1,5 Liter irgendetwas anderes saufen. Genau gleich, wenn du aus Cola trinkst, hat es ja auch irgendeine Form von Wasser drin. Also natürlich ist das Cola nicht unbedingt so gesund, aber ich denke mir halt immer so, oh mein Gott, ich habe heute gar nichts getrunken. Obwohl das gar nicht stimmt. So, ich habe genug Sachen getrunken. Aber darum, so Lifehack, trinkt einfach Tee, also ungesüßt am besten und so. Und nicht gerade irgendeinen crazy Fake-Tee oder so. Aber dann ist es einfacher und du hast trotzdem genug getrunken. Oder was ich mega oft mache, ist halt Sirup trinken. Das ist sicher auch nicht so gesund, aber es ist sicher besser, als wenn ich 40 Red Bulls am Tag trinke. So, lass mich in Ruhe. Dann, obviously, leider Bewegung. Ich weiss, es ist nicht mehr so fucking dumm, ja, aber es bringt halt wirklich etwas. Kennt ihr das? Du hast so wochenlang keinen Sport mehr gemacht, oder 2 Wochen, oder einen Monat, oder 3 Monate. Und dann machst du einmal etwas und bist dann noch so, fuck, Alter, es fühlt sich ja wirklich gut an im Nachhinein. I hate when the scientists are right. Nein, aber das bringt etwas. Und bei mir ist halt so ein bisschen, ich fühle mich eigentlich zum Beispiel jetzt nach dem Reiten jetzt nicht speziell gut, weil das ist für mich so eine, keine Ahnung, das mache ich halt sowieso fucking immer und das ist nicht so, oh, jetzt ist Sport gemacht. Obwohl Reiten definitiv ein Sport ist, aber das ist halt einfach so meine Pflicht, oder? Aber wenn ich zum Beispiel mega lange laufen oder irgendein scheiß Workout gemacht habe, obwohl das mache ich halt wirklich literally nie. Aber wenn ich es mal gemacht habe, dann fühle ich mich gut. Aber eben, will ich das alles andere nicht, ich gehe nicht joggen, ich gehe nicht Workouts machen, ich bin nicht konsequent genug, um das durchzuziehen oder diszipliniert oder was auch immer, tut es mir trotzdem gut, wenn ich zum Beispiel mega lang gehe mit der Coco laufen. Dann fühle ich mich danach auch so, okay, jetzt hast du etwas gemacht, jetzt hast du deine scheiß Steps reingebracht. Mega viele sind ja so auf dem, du musst 10'000 Schritte am Tag, du musst 10'000 Schritte am Tag Trip, aber auf dem Trip bin ich irgendwie nicht so, weil ich gehe halt legit nirgends an. Das heisst, ich müsste fucking im Wald einfach auf und ab laufen für die 10'000 Schritte. Aber das ist zum Beispiel, wenn jetzt eher mega weit zum Beispiel schon an die Bushaltestelle laufen und dann in der Stadt rumlaufen und dann in der Schule und so, dann ist es ja realistischer, um auf diese Steps zu kommen. Und dann ist es sicher auch cool, um irgendwie so ein Ziel zu haben, wo dann jeden Tag so schauen könnt, so, ja, cool, jetzt habe ich 10 Steps gemacht. Also solange es nicht krampfhaft oder irgendwie so ungesund wird. Ihr wisst, was ich meine. Alles in Masse. Aber auch so Bewegung, dass man am Abend auch so das Gefühl hat, man hat etwas gemacht, weil hure oft vergessen wir das, weil ich das Gefühl, ich weiß gar nicht, ob das unsere Generation ist, aber allgemein so in der Gesellschaft, du tust dich ja sehr viel mental anstrengen. Und das ist auch, Bro, das verbrennt im Fall auch Kalorien. He? Was dein Hirn macht, verbrennt am meisten Kalorien. So ist es ja nicht. Aber man ist dann immer so mental müde und auspowert, aber körperlich überhaupt nicht. Ich habe das Gefühl, das führt mega oft dazu, dass man mega schlecht schläft oder irgendwie so unruhig wird oder so. Und ich habe das Gefühl, wenn man sich ein bisschen bewegt hat, dann tut sich das ein bisschen ausgleichen. Auch wenn man mental müde ist. Und es hilft damals auch, weil du musst ja nichts Spezielles denken oder überlegen oder planen oder was auch immer, wenn du einfach nur irgendwie, keine Ahnung, laufen gehst oder was auch immer deine preferred Sportart ist. Also, ich liebe es auch, wenn ich so Spazieren als Sportart kategorisiere. Sorry. Aber das heisst aus einem Grund Hot Girl Walk. Weil es lässt dich wirklich besser fühlen. Und wenn du dich besser fühlst, dann bist du auch automatisch ein hotter Girl oder ein Boy. Genau. Und was ich jetzt auch unter Basic aufgeschrieben habe, ist so einfach so, dass die Balance zwischen
allein sein und mit anderen Leuten sein und arbeiten und nicht arbeiten und Freizeit, einfach, dass man das so ein bisschen im Griff hat. Und ich will auch einfach nochmal kurz anmerken, dass es eigentlich unmöglich ist, dass du alles unter einen Hut bekommst. Also irgendetwas leidet immer. Entweder deine Kollegen oder die Schule oder das Arbeiten oder deine Alone-Time. Also es ist für die meisten Leute unmöglich, das irgendwie anzubekommen. Aber ich finde trotzdem, ich fühle mich besser, wenn ich probiere, das so ein bisschen auszubalancieren. Und während das bei anderen Leuten bedeutet, oh, ich muss schauen, dass ich nicht zu viel mache, heisst das bei mir, ich muss schauen, dass ich ein bisschen mehr rausgehe, damit ich nicht nur daheim rumhocke, zum Beispiel, oder? Genau, das sind so meine Basic-Sachen, die ich trotzdem mal erwähnt haben will, weil es ist halt so blöd. Alle sagen es immer, weil es stimmt halt einfach. Und das musst du irgendwie erwähnen bei diesem Thema. Dann kommen wir zu Sachen, die spezifisch Emma-Sachen sind, die ich für mich selber herausgefunden habe, die für mich nötig sind. Und das erwähne ich explizit, weil ich finde, es ist mega wichtig, dass man das hat. Also auch, dass ihr euch jetzt vielleicht überlegt, was sind spezifische Leonie-Sachen oder spezifische Alter, was ist ein Bubenname? Spezifische Marco-Sachen. Wisst ihr, was ich meine? So, ich habe das Gefühl, man weiss viel zu wenig, eigentlich, was einem gut fühlen lässt und was man gerne macht und so. Auch unabhängig von anderen Leuten. Und darum habe ich euch mal meine Sachen da aufgeschrieben. Vielleicht inspiriert es euch, vielleicht denkt ihr so, oh ja, das ist bei mir auch so. Oder vielleicht, ja, überlegt ihr euch einfach nachher irgendwann mal so, ah ja, ich habe ja auch so gewisse Sachen. Bei mir, passend zu diesem Thema, ja, die Zeit richtig, keine Ahnung, so aufteilen und die Balance und so, ist für mich seit Jahren wichtig, dass ich einfach die Zeit einplane, nachdem ich etwas gemacht habe. Also, dass ich meinen Wochenplan, so Social Plan, so plan, dass ich auch meine Social Battery einplane. Dass ich nicht 3 Tage nacheinander sage, oh ja, dann gehe ich mit ihr, dann gehe ich mit ihm und dann gehe ich mit ihnen 2. Das geht nicht. Also logisch, ich werde dann gehen, weil ich traue mich nicht mal abzusagen. Aber nachher fühle ich mich einfach 3 Wochen scheiße. Darum tue ich das jetzt immer einplanen und denke, okay, am Freitag gehe ich mit ihr käfeln. Ich kann nicht am Samstag mit ihr noch gehen. Und nachher sage ich das im Voraus, hey, nein, dann kann ich leider nicht, wenn wir nächste Woche machen. Oder so. Und du musst übrigens auch dann gar nicht einen Grund nennen. Das ist eben das Geile. Du kannst einfach sagen, du hast gerade keine Zeit. Die Leute sind nicht mehr so wie früher bei mir auf jeden Fall, dass sie so fragen, wieso kannst du denn nicht? Sie sind dann einfach so, okay, ich habe keine Zeit. Übrigens, wie macht ihr das, wenn ihr älter werdet, dass ihr immer noch so viele Friends habt? Weil ich merke so, je älter ich werde, desto weniger haben die Leute Zeit und es ist so schwierig, überhaupt so 2 Kolleginnen zu haben, die man regelmäßig sieht, weil niemand hat Zeit. Erzählt mir mal bitte, wie ihr das macht. Okay. Angelehnt an das Social Battery Ding ist es mir auch wichtig, dass ich immer wieder Nein sage. Sei es jetzt, bei mir ist es oft eigentlich beim Arbeiten, auch wenn die Leute das hassen, wenn ich das Influencer-Leben als Arbeiten bezeichne. Aber zum Beispiel, dass ich mal absage, dass ich sage, oh nein, das mache ich jetzt nicht. Obwohl ich es eigentlich immer cool finde. Es gibt fast nichts, was ich nicht machen würde. Ich bin immer so, oh ja, machen wir das. Und dann muss mich der Phil, also mein Manager, immer wieder so ein bisschen, ja, aber Emma, du weißt, gell, ist es nicht ein bisschen viel? Zum Beispiel auch gerade so, keine Ahnung, wenn es jetzt um Trips geht oder so, das ist halt trotzdem anstrengend, vor allem wenn du allein bist und niemand dabei hast. Dann ist es also, ja, Emma, ich weiss schon, du findest es cool und so, aber im Nachhinein, weißt du, und dann bin ich so, ja, stimmt, oder so. Und dann muss ich dort amigs Nein sagen. Und das ist eben so blöd, wenn man coole Sachen Nein sagen muss. Aber das gilt wahrscheinlich auch in so ein bisschen üblicheren Lebenssituationen, zum Beispiel früher, eben, wenn mit den Kollegen etwas war oder gerade wenn wir viele Tests hatten oder so, wäre ich die Erste, die gesagt hat, oh ja, gehen wir am Wochenende irgendwo in irgendeine Berghütte oder so. Bro, aber dabei hatte ich irgendwie 7 Tests und so, nein, mach es einfach nicht. Und einfach in solchen Situationen können langfristig denken und nicht immer nur das kurzfristige wählen, sodass diese Art von Nein sagen, das lässt mich gut fühlen, weil es halt eben langfristig gedacht ist. Und ich weiss, in 2 Wochen fühle ich mich nicht scheiße dafür. Sondern in 2 Wochen denke ich mir, Emma, das war aber noch eine gute Entscheidung gewesen. Wisst ihr, was ich meine? Dann, was ich immer mehr merke, ist, dass es mir mega gut tut, wenn ich viel Zeit mit Tieren verbringe. Was ja, keine Ahnung, was man sich bei mir wahrscheinlich denken würde, ja, ist ja obvious. Also falls du das nicht weißt, ich habe einen Hund, eine Katze. Bis vor nicht so langer Zeit haben wir 3 Rösse gehabt. So, das ist einfach so mein normaler Alltag und viele von meinen Videos gehen auch um das. So, haha, reiten, haha, die Coco. Aber mir fällt das eben
gar nicht so bewusst auf und ich nehme mir auch nicht so oft mega bewusst einfach nur Zeit, um jetzt zum Beispiel mit der Coco zu sein. Sie ist immer da und sie liegt immer genau neben mir und du sie immer streicheln, aber keine Ahnung, so einmal am Tag nehme ich mir einfach so die Zeit, wo ich zum Beispiel wirklich nur mit dem Merlin am Spielen bin, wo ich nicht noch das fucking Handy in der Hand habe oder irgendetwas am Schauen bin oder so. Oder wo ich mit der Madonna draussen im Stall kuscheln oder so reden oder was auch immer. Das mache ich übrigens auch mega oft mit meinen Tieren reden. Ich weiss nicht, das machen glaube alle, die Tiere haben. Und die Leute, die keine Tiere haben, checken das nicht. Aber ich habe wirklich das Gefühl, so, das sind meine TherapeutInnen. Ich weiss auch nicht. Ich habe einfach gemerkt, mir tut das mega gut in meinem komischen Alltag, wo alles darauf basiert, wie die Leute mich finden und dass sie mich judgen können und dass ich den Leuten eine Plattform biete, um eine Meinung über mich zu haben, tut es mir gut, irgendeinen Ort haben, wo das nicht mal möglich ist. So, die Coco kann mir nicht sagen, «Ey, du siehst heute scheisse aus» oder «Boah, deine hässliche Stirn» oder «Oh, kannst du mal bitte ein bisschen leisiger reden, du dumme Sau, Alter, niemand juckt, was du sagst». Die Coco kann einfach nur dort hocken. Und auch wenn sie sich das denken würde, ich würde es nie im Leben hören. Und das tut mir einfach gut, so als Abwechslung. Und ja, früher hätte ich mich, glaube ich, geschämt, um das zu sagen. So, haha, mega lächerlich. Aber heute finde ich es irgendwie voll legit. Keine Ahnung. Ich weiss nicht, ob ich die Einzige bin. Ich glaube nicht. Dann, was ich auch mega mehr machen sollte, eigentlich, um mich besser zu fühlen, ist so geplant Zeit einteilen, zum Beispiel lesen. Oder irgendeinen wirklich so Informationspodcast hören oder so Sachen, die halt so wie zur Weiterbildung gehören. Und ich glaube, wenn man noch in der Schulzeit ist, hat man gar keinen Bock auf das, weil ich habe auch keinen Bock gehabt, zum Lesen, wenn ich in der Schule mega viele Bücher schon lesen musste, die ich gar nicht freiwillig lesen wollte oder so. Aber jetzt, wo ich das halt nicht mehr habe, fehlt mir der Aspekt wirklich. Was mega cringe ist, halt, what the fuck, vermisse ich die Schule? Nein, weil dann ist es auch wieder so erzwungen. Aber so freiwillig etwas aussuchen, wo mich jetzt gerade interessiert, wo ich mich darüber informieren will und so, das tut mir eigentlich mega gut. Oder auch einfach so ein random Buch lesen, so eine Liebesgeschichte oder so, um einfach mal in eine andere Welt abtauchen, wo mit niemandem von meinem Leben zu tun hat, wo niemand etwas von mir verlangt, wo ich auch nicht am Handy hocke und einfach so in meiner eigenen Welt bin, das schätze ich irgendwie mega und das sollte man eigentlich viel mehr einplanen. Weil bei mir ist halt das Problem, wenn ich es nicht einplane, dann mache ich es auch nicht, dann vergesse ich es. Dann schaue ich das Buch an und so, ja, okay, dann packe ich es mal ein. Habe das Gefühl, ich weiss nachher noch, dass ich das Buch eingepackt habe? Nein, ich sehe es erst, wenn ich die Tasche wieder für etwas anderes brauche. Und, da ist ja das Buch. Ich kann nichts machen, ohne es einplanen. Also, ich weiss nicht, ich glaube wirklich, also irgendwas... Ja, egal, wir reden jetzt nicht über das. Ich glaube, ihr wisst, was ich sagen werde. Genau, dann auch noch etwas mega Persönliches eigentlich, wo ich eigentlich auch gar nicht darüber reden will, aber irgendwie ist es gleich wichtig. Und zwar, dass ich so mindestens einmal am Tag wirklich so ein ausführliches Telefon- oder FaceTime-Gespräch mit meinem Freund gerne hätte irgendwie. Weil bei mir ist es so, ich fühle mich mega schnell disconnected. Auch wenn gar nichts ist. Aber ich bin immer so die so ist, ist alles gut? Hä, was läuft eigentlich? Wieso weiss ich nicht, was du heute gemacht hast? Oh, ich habe dir heute gar nicht erzählt, was... Oder, und dann fühle ich mich instant schlecht. Und um das einfach vorbeugen. Weil das ist eigentlich ein ganzes Problem in sich selber, wo man noch daran arbeiten kann. Aber es hilft mir trotzdem... Und ich glaube, es ist eigentlich auch normal. So, Bro, du willst ja wissen, was in deiner Beziehung läuft und was der den ganzen Tag so gemacht hat. Und du willst auch erzählen, was du gemacht hast. Weil, to be honest, es juckt wirklich niemand mehr als mein Freund. Und meine Mutter. Aber so, das sind die einzigen Leute, die ich so jeden kleinen Furz erzählen kann. Und ich fühle mich nicht schlecht dafür, dass ich sie voll gelabert habe. So, ich würde jetzt nicht meiner Kollegin 10 Minuten Sprachaufnahmen schicken, so, ja, und dann hat Coco eben das und das gemacht, das war auch noch lustig gewesen. So, für das habe ich einfach so meinen Freund und meine Mutter, am meisten meinen Freund, weil meiner Mutter erzähle ich auch nicht so mega unnötigen Scheiß. Obwohl doch auch, keine Ahnung. Ich will sie nicht offenden, sie hört den Podcast auch. Und dann kommt sie wieder und sagt, ja, du interessierst dich ja nur für deinen Freund, ich bin gar niemand mehr. Machen das eure Mütter auch? Ich glaube, meine Mutter wäre gerne mein Freund. Genau, einfach einmal am Tag. So, weil logisch, man hört sich so durch den Tag und so und schreibt ein bisschen und ja, jetzt gehe ich dort und dort. Aber so ein Gespräch, ein Telefonat, wenn man sich nicht sieht, finde ich Bassin. Falls du nicht weißt, was das heisst, sorry. Ich werde es nicht elaborieren, weil ich weiß nicht, wie erklären. Dann, was mich auch komischerweise gut fühlen lässt, obwohl ich sehr oft meine WhatsApp-Nachrichten ignoriere, weil es mich eben stresst, ist, dass ich trotzdem so Check-ups habe mit meinen engsten Leuten. So, hey, hi, Weekly Check-up, wie geht's, was machst du, was läuft so. Und meistens kommt nichts dabei raus, weil niemand etwas Neues zu erzählen hat, aber trotzdem lässt es mich so weniger allein fühlen. Weil eben,
meine Situation ist auch speziell, so, ich bin nicht jeden Tag am gleichen Ort wie meine Uni-Friends oder wie meine Arbeitskollegen oder so. Ich bin einfach so allein in meinem Haus und vergesse so, dass ich actually Leute habe, die mich gerne haben. Und dann ist es super gut, wenn man so ab und zu mal schreibt, so, ja, hey, wie läuft das? Und dann bin ich so, die Person denkt auch noch an mich oder ich denke auch noch an die Person. Ja, auch so Check-ups. Obwohl ich sie auch oft ignoriere. Und dann erst 2 Tage später schreibe. Aber meine Friends machen das auch, darum, wir verstehen einander. Dann auch, irgendwie ist alles ein bisschen präventiv, muss ich sagen, weil ich kenne mich selber einfach, darum sind es auch spezifische Emma-Sachen, okay. Zum Beispiel Sachen im Blick haben, so die Organisation, so ich weiss, nächste Woche läuft das und das, morgen läuft das und das, übermorgen muss ich dann und dann das und das abholen, bis in 3 Tagen muss ich das und das Video gefilmt haben. Das sieht man eben nicht so, aber hinter der Kulisse ist das ganze Social-Media-Ding mega durchdacht und durchgeplant und darum sage ich auch immer, Leute kommen immer wieder zu mir und sind so, denkst du eigentlich, Influencer sind dumm? Kennst du die ist doch verdammt dumm. Und ich bin so, nein, Alter, die ist so gescheit, die macht das alles fucking extra, die hat das Video durchgescriptet, weiss genau, was sie sagen muss, sagt extra, dass sie ein Adidas-T-Shirt da hat, obwohl sie ein Nike-T-Shirt da hat, damit sie noch mehr Kommentare generiert. Und die Leute sind nie, also wirklich die wenigsten sind dumm von diesen Leuten. Und darum steckt auch verdammt viel Arbeit dahinter. Jetzt nicht, bei mir ist jetzt nicht so mit den Videos oder so, aber zum Beispiel jetzt Kooperationen oder so, das machst du auch alles im Voraus und hast einen Plan und bla bla bla, bis dann und dann musst du nochmal neu machen, bla bla bla. So ein bisschen das, oder? Und das stresst mich zum Beispiel, weil ich ein Management habe, übernehmen sie mega viel. Und dann kann es sein, dass ich mega schnell vergesse, so, dass ich eigentlich nächste Woche das und das hätte, weil jemand anderes hat es für mich geplant, jemand anderes hat die Mails geschrieben für mich, bla bla bla. Und dann vergesse ich es und dann 2 Tage vorher bin ich so, oh mein Gott, in 2 Tagen muss ich einfach das Video noch haben. Und das Problem ist nicht innerhalb von 2 Tagen das Video machen, aber ich brauche einfach so den Anlauf. Genau gleich, ich kann nicht mit dir abmachen für übermorgen. Ich hätte gerne, dass wir eine Woche im Voraus geplant haben, dass ich übermorgen zu dir komme. Wisst ihr, was ich meine? Ich bin einfach so jemand und ich weiss es. Und das heisst nicht, dass das gut oder schlecht ist oder so, sondern ich kenne mich selber einfach langsam und weiss, ich muss ich muss einen Überblick über meine Sachen haben. Und sonst fühle ich mich instant gestresst. Und dann kennt ihr das? Du hast so eigentlich deine eben so Alone-Time, du bist jetzt am Chillen und so, aber du kannst nicht chillen, weil du bist so, fuck, irgendetwas ist doch noch. Wann muss ich das und das machen? Was mache ich denn? Und ich habe das so oft, dass ich in der Nacht aufwache und einfach muss meinen Kalender anschauen, weil ich so krampfhaft irgendwie Kontrolle haben muss über alles, was läuft und so. Und das ist zwar einerseits scheiße, aber andererseits so, wenigstens weiss ich es und eben, etwas, was mich gut fühlen lässt, ist auch die Sachen organisieren, mir aufschreiben. Jeden Morgen schreiben, heute mache ich das und das. Und ich schreibe mir wirklich alles auf, jeden Furz. Dann gehe ich mit der Madonna laufen, dann müsste ich noch aufräumen und dann schreibe ich sogar noch so mögliche Sachen auf, die ich machen könnte, falls ich nichts zu tun habe. Und dann schreibe ich auf Lesen, Podcast aufnehmen, brainstormen, ein Video filmen, get ready with me. Wirklich so Sachen, die für andere Leute so selbstverständlich wären, aber das ist für mich einfach nicht selbstverständlich, dass es in meinem Kopf bleibt. Ich bin einfach mega schnell so, oh mein Gott, ich habe ja gar keinen Plan, oh mein Gott, ich habe gar keine Videoidee, oh mein Gott, ich kann gar nichts aufnehmen für den Podcast, oh mein Gott, alle hassen mich, oh mein Gott, ich habe gar keinen Auftrag die nächsten Monate und nachher oder so, oh mein Gott, ich verdiene gar kein Geld. Und nachher muss ich so mit Menschen schreiben, so, hey, kommt eigentlich irgendwann noch Geld? Weil es ist mega, das weiss man eigentlich auch nicht so, wie im Social Media Game ist immer so, du machst einen Auftrag und du kriegst erst, wenn es fertig ist, kriegst du dein Geld. Und das kann monatelang gehen. Und das heisst, du kriegst mega oft einfach mega viel Geld aufs Mal, aber dafür 3 Monate nichts. Wisst ihr, was ich meine? Du hast nicht einen Monatslohn, logischerweise. Und dann bin ich so, oh mein Gott, Phil, kommt eigentlich überhaupt noch Geld? Und er so, ja, chill, muss ich es dir schon wieder aufschreiben, was du alles noch bekommst. Oder du hast doch auch nächste Woche gehst dort und dort und das. Und ich so, stimmt. Oder dann gehe ich in meine Notizen und merke, oh, ich habe ja hure viele Videoideen oder Podcast-Ideen oder weißt du, so immer das hure hektische Chaos im Kopf. Und wenn ich glaube, mega viele relaten eigentlich mit dem und haben es auch so. Aber niemand spricht es aus und darum so wirklich, macht das, schreibt es euch auf. Es ist nicht schlimm, dass man sich aufschreiben muss oder dass man irgendwie 10 Minuten vom Tag muss investieren muss, um einfach einen Überblick zu haben. So, du bist viel produktiver dann. Du sparst dann wahrscheinlich 3 Stunden, wenn du die 10 Minuten am Anfang vom Tag investierst. Ja, das sind meine spezifischen Sachen eigentlich. Und dann kommen noch Beauty-Sachen. Weil, sorry, ich bin einfach eine von denen, die wirklich so ist, wenn ich mich wohlfühle mit wie ich am Auftreten bin, scheißegal wo, ob das jetzt im Wald am Laufen ist oder beim Einkaufen oder an einem Event oder im Internet oder jetzt hier in dieser Podcast-Folge, ich habe mich nur hübsch gemacht für euch, Leute. Ich war heute den ganzen Tag nirgends, außer am Reiten. Und dann habe ich mich für euch hübsch gemacht, weil ich finde das, keine Ahnung,
früher bin ich immer so gewesen und habe gedacht, so, das macht nichts und ich bin einfach so eine Gammlerin und das ist okay. Und das ist auch okay und ich laufe auch oft wie eine Gammlerin. So, wenn ich mit der Coco laufen bin, hoffe ich auch immer, dass mir niemand begegnet. Aber genau das ist es. Ich habe keinen Bock mehr zum Rumlaufen und mich fühlen so, oh, hoffentlich sieht mich niemand. Wenn mich jetzt jemand sieht, ist es mega peinlich. So, lieber tue ich die Zeit investieren, auch wenn andere Leute finden, ich sehe scheiße aus. Ich selber habe die Zeit investiert und finde, ich bin eigentlich präsentabel, oder? Und muss mich nicht schämen für meine Existenz. Und das ist, glaube ich, auch so etwas, andere Leute würden sich die Gedanken gar nicht machen, aber ich bin einfach so jemand und das hat nicht mal so viel mit dem Social-Media-Ding zu tun. Ich war schon immer ein bisschen so gewesen, dass ich mich immer schäme und mir zu viele Gedanken mache. Und das kommt halt auch so ein bisschen, gehört halt irgendwie dann dazu, dass man sich so Gedanken macht, oh, findet die anderen mich jetzt hässlich oder wie sehe ich jetzt aus? Und das sollte logischerweise nicht so die Hauptmotivation sein oder so, aber es ist schon wieder eigentlich so etwas Spezifisches, oder? So, ich weiss das über mich selber und akzeptiere das irgendwie auch. Logisch, das wird irgendwann hoffentlich auch noch besser, dass es mich nicht so fest juckt, was die Leute von mir denken. Aber trotzdem, es ist mein Job. Es ist mein Job, dass es mich juckt, was die Leute von mir denken. Weil ich bin angewiesen auf das Feedback von fremden Menschen im Internet. Und ich glaube, es ist sehr schwierig, sich dann nicht auch von dem beeinflussen zu lassen. Auf jeden Fall, ja genau, einfach so, es gibt kleinere Sachen, es gibt grössere Sachen, die ich mache, um mich einfach im Alltag irgendwie wohlfühlen. Und ich merke es auch extrem, wenn ich diese Sachen nicht mache. Weil logisch, ich mache das auch nicht immer, Bro. Ich bin so undiszipliniert. Ich mache nie eigentlich etwas von all dem, was ich rede. So den grössten Teil der Zeit. Aber wenn ich es mache, geht es mir einfach so viel besser und ich fühle mich so viel wohler. Und wisst ihr, was auch passiert, wenn man sich wohler fühlt? Man ist netter. Und das habe ich bitter nötig, weil ich bin wirklich manchmal sehr gemein zu meinen engsten Leuten, wenn ich irgendwie gestresst bin und mich nicht wohlfühle und was auch immer. Darum gibt es jetzt den Abteil Beauty-Sachen. Und wir fangen an mit eher so Beauty-Sachen an einem Budget, also so nicht ultra teure Sachen, würde ich sagen, wenn man es richtig macht. Und zwar, all das Wichtigste ist erstens, dann duschen, wenn du es nötig hast. Bro, du gehst duschen, wenn du stinkst. Du gehst Haar waschen, wenn deine Haare fettig sind. Weil ich bin so eine Sau und hat mir das so... Ich habe das so angewöhnt, dass ich so gedacht habe, ich kann meine Haare trainieren. Und ja, wenn meine Haare fertig sind, weißt du, noch 2 Tage länger, weil dann werden sie anscheinend nächste Woche nicht so fertig. Bro, das bringt es einfach nicht. Wenn deine Haare dreckig sind und deine Kopfhaut juckt, dann gang sie waschen, weil es tut dir nicht gut. Es ist nicht gut, wenn du dann die ganze Zeit am Kratzen bist und die Schuppen aus den Haaren rausholst und was weiß ich was. Und lieber gehst du sie auch waschen und ich meine, es ist fucking mühsam und zeitintensiv und man hat keinen Bock und vielleicht sind die Haare noch gelockt vor 3 Tagen und du wünschst dir die Locken noch für einen weiteren Tag, aber nein, weil du fühlst dich dann auch nicht wohl. Du läufst raus und denkst so, sehen jetzt Leute, dass meine Haare fettig sind oder denken, es ist eine Sleek-Frisur. Jeder weiss, sie sind fettig und du weisst es auch. Wisst ihr, was ich meine? So, die Leute, die es nicht juckt, slay. Finde ich gut. Ich schaue nicht Leute in der Öffentlichkeit an und denke mir, wow, Alter, die Sleek-Frisur ist mit fettigen Haaren gemacht. Aber ich für mich selber fühle mich einfach nicht wohl. Und darum ist das Top 1 Sache, die man einfach machen kann, ist so, Bro, einfach Haare waschen, wenn es Zeit ist. Es ist okay, wir sind nicht alle so wie die Internetleute, die behaupten, sie können ihre Haare 3 Wochen nicht waschen und sie werden dann nicht fertig. Wir sind einfach nicht alle so. Leider, oder? Dann auch Bodylotion und so Zeug nach dem Duschen. Ich weiß nicht, gewisse Leute haben lieber so Ölsachen. Ich hasse klebrige Sachen, darum einfach eine schnell einziehende Bodylotion lenkt mir. Aber einfach so, dass, ich glaube, wir kennen es alle. So, du gehst duschen, es ist schon fucking anstrengend, überhaupt deine Haare waschen. Du machst nichts mit deinen Haaren, du machst nichts mit deinem Körper. Du läufst einfach so raus und ziehst dich so an und deine Unterhose verschrumpeln, so, weil du noch nasse Beine hast und kriegst sie fast nicht angezogen. So der Vibe hasse ich. Das macht mich einfach schon von Anfang an aggressiv. Und darum, wenn ich einfach so ein bisschen mir die Zeit nehme, irgendeine Haarpflege noch rein tue nach dem Waschen, irgendeine Bodylotion kurz eindingseln, auch wenn es mir nichts bringt, auch wenn es eine scheiß Bodylotion ist oder irgendwie nur parfümiert oder so, ich fühle mich nachher besser. Das sind einfach so kleine Sachen, oder? Dann beim Duschen brauche ich auch mega gerne so die Peeling-Händchen. Ich weiß nicht, ob ihr die kennt. Wahrscheinlich schon, aber es gibt einfach so Händchen, die man in der Dusche anlegt und nachher kannst du so die tote Haut wegschrauben. Leute, ich weiß nicht, wie ich erklären. Gebt mir einfach mal ein Peeling-Handschuhe für Duschen oder so.
Weil ich hasse, kennt ihr das, wenn man sich so kratzt und das rollt sich so deine tote Haut ab. Das passiert mir verdammt oft und dann merke ich so, fuck, ich müsste wieder das machen. Und nachher fühle ich mich wie so ein neugeborenes Baby. Genau gleich Zungenputzer, Schaber, keine Ahnung wie das heisst, brauche ich auch sehr gerne, weil dann habe ich weniger das Gefühl, dass ich aus der Fresse stinke, was mich auch sehr oft bedrückt. Wenn ich irgendwo in einer sozialen Situation bin und so bin, oh mein Gott, meinst du, ich stinke aus der Fresse? Die Leute werden es mir ja eh nie im Leben sagen. Einfach, alles ist Prävention eigentlich. Für andere Leute ist es so, ich fühle mich gut, ich bin mega hübsch und ich schmecke gut. Und für mich ist es so, haha, so können die Leute wenigstens nicht sagen, dass ich stink und grusig bin. Ja, das ist ein echtes Problem. Aber etwas anderes, was eigentlich so ziemlich an einem Budget ist, dass ich immer regelmäßig meine Augenbrauen färbe. Ein bisschen dunkler, damit ich sie nicht so anmalen muss. Und sie einfach so zupfen, wie ich sie gerne hätte. Weil dann bin ich irgendwie auch so ungeschminkt und alles bin ich so, slay. Also bin ich auch sonst eigentlich. Ich bin wirklich, also das ist nicht das Thema. Ich bin voll zufrieden mit mir. Aber trotzdem ist es so, einfach, dann habe ich weniger Aufwand und es ist irgendwie so einfach und es kostet nicht viel und das Zeug hält mega lang. I like it. Oh, ja, was auch noch dazu gehört, Zahnseide. Das ist wirklich eigentlich, Bro, wie viel kostet Zahnseide? Nichts. So ein Franken oder so. Wir machen es alle nie, aber wir fühlen uns alle hure geil, wenn wir es einmal im Monat gemacht haben. So, wieso machen wir es nicht mehr? Dann müssen wir uns auch nicht so schämen, wenn wir zum Zahnarzt gehen. Ich bin ein großer Fan davon. Ich mache es auch nicht so regelmäßig, aber schon öfters als früher. Das ist ein Improvement. Dann, oh mein Gott, Alter, das ist so ein grusiger Punkt, sorry Leute, aber früher bin ich so eine Kandidatin die so hure lang ihre Nägel nicht neu gemacht hat, mit so dem abblätterten Nagellack rumgelaufen bin. Und ich sage nicht, dass du grusig bist, wenn du das machst, aber es kommt noch schlimmer, weil ich habe dann auch zum Beispiel so meine Zehennägel habe ich nicht dann geschnitten, wenn ich jetzt soll, weil es hat ja niemand meine Füße gesehen. Und das sind so kleine Sachen, Leute. Also, gell, die Emma, von der ich erzählt, ist so 12. Ihr dürft sie nicht judgen. Ich habe mir nicht viel dabei gedacht. Aber ich habe einfach so immer alles nur gemacht dafür, also weißt, mich schön gemacht, wenn Leute mich sehen. Oder eben meine Zehennägel angemalt, wenn ich an den Strand haben musste. Oder so Sachen. Und jetzt sind das eigentlich mehr Sachen, die ich sowieso mache, ich habe eigentlich keinen Bock mit 2 Meter Zehennägel rumlaufen, muss ich ehrlich sagen. Aber einfach, weil es mich gut fühlen lässt. Und dann kennt ihr so den Schockmoment, wenn du zum Beispiel ein Loch im Socken hast und du bist bei irgendjemandem auf Besuch und du bist so, oh mein Gott, Alter, wie sieht mein Zehennagel aus? Und so durchgestüpft, Alter. Und das ist nach so ein Moment, den ich vermeiden will. Auch so, ich bin eigentlich meistens ganz gut unterwegs mit meiner Körperpflege. Wisst ihr, was ich meine? Und das ist nicht etwas, was ich früher behaupten konnte. Und es fühlt sich irgendwie auch gut an für sich selber, wenn man weiss, ich tue jetzt nicht nur meine Zehennägel anmalen, weil die Leute am Strand meine Füße sehen, sondern weil ich einfach gerne meine Zehennägel angemalt habe, auch im Winter, wenn es niemand sieht. Ich finde es irgendwie nicht angenehm, dass ich so viel über Füße am Reden bin. Ich weiss, es gibt ganz viele Leute, die auf das geiern, aber ich hoffe, es sind irgendwie nicht die Leute, die meinen Podcast hören. Naja, auf jeden Fall, das ist jetzt auch ein dummes Beispiel. Es gibt es mit ganz vielen Sachen. Oder zum Beispiel auch, dass ich mich ready mache, einigermaßen oder Deo drauf mache. Oder so, auch wenn mich niemand sieht. Auch wenn ich eigentlich stinken könnte. Ich habe doch keinen Bock mehr selber beim Stinken zuzuschmecken. Wisst ihr, was ich meine? Und früher habe ich das nicht gejuckt. Wie auch so war, ja, dann stinke ich halt heute und dann gehe ich am Abend duschen. Das sieht mich niemand. Also ich mache es immer noch ab und zu, aber dann geht es mir einfach nicht so gut oder bin zu faul. Dann etwas, wo auch eigentlich... Ja, doch, das gehört auch so ein bisschen dazu, dass ich immer so ein kleines Necessaire dabei habe. Und das ist eben geil und über das mache ich glaube auch noch ein TikTok oder so, um zu zeigen, was ich dort drin habe. Es ist geil, weil du hast dann immer so ein kleines Täschchen im Täschchen, falls du mit einem Täschchen rumlaufst, wo du immer dabei hast. Und das ist so einfach, weil dann kannst du immer, wenn du eine andere Tasche oder einen Rucksack oder was auch immer dabei hast, kannst du einfach das Kleine rausnehmen und ins andere reinstopfen, ohne dass du 100 Sachen musst umtransportieren musst, weil alles ist einfach nur in diesem kleinen Necessaire drin. Und dort drin habe ich Sachen wie Lippenpflege, Deo, Periodensachen. Früher hatte ich noch ein extra Paar Unterhosen dabei, das habe ich irgendwie nicht mehr, das wäre aber noch gut. Kopfwehtabletten oder allgemein Schmerztabletten. So Lipgloss oder so. Parfüm.
Und das wäre es ungefähr gewesen. Und wenn ich einen speziell scheissigen Nagellack drauf habe, der immer abblättert, dann habe ich sogar die Nagellackfarbe dabei, weil ich hasse es, wenn mein Nagellack abgeht, nachdem ich in 2 Stunden vorher drauf da habe. Das finde ich wirklich richtig herzzerrissend. Was habe ich sonst noch drin? Ich habe das Gefühl, nicht mehr, aber ich habe wirklich so ungefähr 3 Deos drin oder so, weil ich habe unglaubliche Angst vor dem Stinken und ich hasse es auch zu stinken. Nicht mal so eine Angst, sondern so, ich kann mich dann auf nichts mehr anderes konzentrieren. Es ist einfach so, oh mein Gott, ich stinke. Ich bin die ganze Zeit so, oh mein Gott, ich stinke. Ich kann mich auf nichts mehr konzentrieren. Genau, dann gibt es noch ein paar Sachen, die teurer sind und wo man auch nicht so oft macht und wo wirklich so ein Investment sind, wo ich auch verstand, dass, also weißt du, das ist wirklich etwas, das ist eigentlich auch wieder immer spezifisch und man könnte sich denken, oh mein Gott, wie dumm ist die, dass die Geld für das ausgibt. Das Gute ist, jetzt muss ich nicht mehr so viel Geld dafür ausgeben. Das klingt verdammt dumm, aber Alter, früher, ich habe das halt schon früher gemacht. Es ist nicht so, ich lasse mir jetzt machen, weil ich die Sachen gratis bekomme, sondern ich habe einfach in meiner Lebzeit schon so viel Geld ausgegeben für diese Sachen, dass sich eigentlich wirklich das Universum hat sich bei mir revanchiert oder die Wirtschaft oder so. Okay, du hast so viel von deinem Geld ausgegeben, du kriegst jetzt auch ein paar Sachen gratis als Influencerin. Und zwar so allgemein auch die richtigen Skincare- und Make-up-Sachen. Das muss auch nicht unbedingt, das gehört jetzt nicht unbedingt so zu teuren Sachen oder so. Aber bei mir sind es oft teurere Sachen, weil ich auch sehr sensible Haut habe und so. Und dann brauche ich gerne so Apothek-Skincare-Sachen. Und eben, was ich am Anfang schon gesagt habe, ab und zu lässt es mich einfach geil fühlen, wenn ich weiss, ich habe gerade irgendeinen Dior-Concealer drauf. Und das ist so materialistisch und dumm, aber trotzdem, das weiss ja niemand. Niemand weiss, was ich drauf habe, wenn ich draussen rumlaufe. Es ist nicht so, dass ich draussen rumlaufe und sage, oh mein Gott, ich habe 40 Stutz für einen Concealer ausgegeben. Oder ich weiss nicht, wie viel der kostet. Slay, sondern ich fühle mich einfach gut während dem Ready machen und dort schaut mir niemand zu, außer ich filme gerade ein Video, was halt sehr unik für meine Situation ist, aber auch früher, oder? Oder auch meine Haarfarbe. Ich tue immer meine Haare blondieren. Oder ist es? Ja, es ist auch blondieren. Oder ich mache Balayage. Balayage machen. Und das mache ich eigentlich vor allem, weil ich mich einfach mega wohl fühle mit meiner Haarfarbe. Und zwar blond. Und das ist nicht mehr so ganz meine natürliche Haarfarbe. Aber als Kind war es das gewesen. Und ich finde es immer, ich habe das Gefühl, das sagen mehrere Leute, oder? So, dass man immer am so, wie sagt man dem, harmonischsten aussieht, wenn man die Haarfarbe hat, die man als Kind hatte. Weil das quasi so das Natürliche ist und es passt zu einem vom Hautzahn her und Augenfarbe und bla bla bla. Und darum fühle ich mich einfach immer wie die Emma, wenn ich blonde Haare habe. Ich habe schon meine Haare braun gefärbt und alles. Und dann habe ich mich einfach nicht wie ich selber gefühlt. Und darum ist das irgendwie ein Investment, das ich ich weiß nicht, ich färbe meine Haare noch nicht so lange, vor ein paar Jahren schon gemacht habe. Und bei mir kostet das halt hure viel, weil ich hure viel Haar habe. Aber danach fühle ich mich immer besser. Und zwar jeden einzelnen Tag. Und es ist nicht, dass ich mich hässlich finden würde ohne das, aber es ist einfach so etwas so, weißt du, so, schön. Oder für andere Leute ist das vielleicht irgendwie, keine Ahnung, Augenbrauen, wie sagt man dem, laminieren oder für mich zum Beispiel im Sommer ist so etwas Lashlifting, habe ich mega gerne. Alter, kostet auch irgendwie 100 Stutz oder so, aber dafür bin ich so, slay, ungeschminkt, einfach das Leben am geniessen. Trotzdem natürlich alles unnatürlich, so, das sagt niemand. Es ist nicht zum sagen Natural Beauty oder so. Jeder weiss, dass meine Haare gefärbt sind und ich geschminkt bin. Trotzdem sehe ich cool aus, für mich selber, so, das ist mir scheißegal. Ich glaube, ich wäre sogar so ein Selbstbräuner-Girlie, wenn ich das könnte. Weil, das ist auch gesünder als Sünderle, gell? Naja, auf jeden Fall, Haarfarbe, genau, ist so etwas. Ich bekomme das zum guten Glück jetzt gratis, das ist mega cool. Aber ich würde 400 Stutz zahlen, um die Haarfarbe zu haben, die ich jetzt habe, wenn das bedeuten würde, dass ich jeden Tag aufstehe und denke, yeah, hi Emma. Keine Ahnung. Dann etwas, was ich auch seit ein paar Monaten mache, ist meine Körperhaare weglasern lassen. Und wenn du jemand bist, wo dir sicher ist, dass die Haare an gewissen Stellen einfach stören, dann würde ich dir das auch anraten. Vor allem, wenn du jemand bist wie ich, der hure sensible Haut hat und Rasieren funktioniert einfach nicht schön. Übrigens, Disclaimer, ich tue nur meine Achsel- und Beinhaare lasern und ich würde mich nicht trauen, etwas anderes machen, weil das macht wirklich mittlerweile sehr weh. Am Anfang hat es gar nicht weh gemacht, aber je länger man macht, desto intensiver wird es halt. Aber ich merke wirklich so einen grossen Unterschied. Und meine Beine
sind einfach, ich habe immer so die Pünktchen, die Rasierpickel auf den Beinen gehabt und blablabla. Und vor allem, ich kann mich nicht rasieren. Ich weiß nicht, wie die Leute das machen, aber bei mir ist es immer noch stoppelig, egal was ich gemacht habe. Und wenn sie auch weggelasert sind, ist es einfacher. Das heisst nicht, dass Körperhaare irgendwie schlecht sind oder grusig oder unhygienisch oder dass ich meine ja genau gleich Haare an anderen Stellen wie ihr alle auch, aber so zum Beispiel meine Achselhaare sehe ich nicht, dass ich die irgendwie in 10 Jahren irgendwie rauswachsen lassen will oder so, oder dass für mich irgendwie stimmen wird. Darum lasse ich es auch einfach sein mit denen und habe sie immer weglasern lassen. Oder? Zum Glück habe ich das auch mit einer Kooperation können aushandeln, weil es ist auch extrem teuer, darum gehört es auch zu diesen Sachen so, das sind wirklich Investments, wo man sich lange überlegt und wo man viel dafür spart und wo einem irgendwie auch sehr wichtig sind müssen, um es zu machen. Also, keine Ahnung, mich stört es einfach wirklich und ich habe wirklich immer auch so eingewachsene Haare bei den Achseln und so, einfach alles schmerzhaft. Und das macht mein Leben einfach einfacher. Was aber nicht heißen muss, dass es für dich so wäre und so. Und ich hoffe, ich habe genug erklärt, was ich meine. Ich hoffe, ihr fühlt euch nicht angegriffen von all diesen Sachen. Ja, das sind so grössere Investments, die irgendwie einfach bei mir äußerlich machen, dass ich mich wohler fühle. Und dann kommen wir noch zum letzten Punkt, wo irgendwie auch mega dazugehört. Und es gibt sicher auch noch ganz viele andere, aber ich habe jetzt einfach mal so die mir zuallererst in den Sinn gekommen sind, aufgesagt. Und zwar der Social-Media-Konsum. Da gibt es auch ganz viele Sachen, die man machen kann, finde ich, dass man sich irgendwie wohler fühlt, weil irgendwie so, es ist halt ein Fakt, wir sind alle so viele Stunden am Tag am Handy und die Wahrscheinlichkeit, dass sich das ändern wird, ist sehr gering. Wir alle sind irgendwie handysüchtig und bla bla bla. Und es ist ja auch oft cool, was wir konsumieren können. Und es hat mega viele Möglichkeiten und so. Ich will jetzt nicht die sein, die sagt, oh mein Gott, Social Media mega scheiße. Bro, ich verdiene mein Geld damit. So, obviously finde ich es cool, oder? Aber zum Beispiel etwas, was ich schon lange mache, ist Leute entfolgen, wo ich irgendwie jedes Mal, wenn sie posten, so denke, was ist das? Wo ich mich so aufregen muss. Bro, wieso muss ich mich aufregen? Ich kann auch einfach entfolgen oder irgendwie blockieren. Oh mein Gott, ich tue hure viel Influencer blockieren. Weil ich auch keinen Bock habe, dann ihr Zeug zu sehen. Und das rate ich auch allen anderen. Also, blockiert einfach die Leute. Wieso musst du unter meinem Video kommentieren, jetzt kommt die wieder mit ihrer huren Hackfresse. Bro, blockier mich einfach. Niemand zwingt dich, meine Videos zu schauen. So. Ich blockiere so viele Leute oder eben entfolge oder so, damit ich dem einfach nicht ausgesetzt bin. Ich muss nicht mich selber dem exposen. Ich kann auch einfach wegschauen. Und dann rege ich mich nicht 10-mal am Tag auf, dass irgendjemand so irgendeinen Scheiß rauslässt. So, das muss mich nicht jucken. Ich habe Besseres zu tun, als mich aufzuregen über das. Und früher, Bro, habe ich allen gefolgt und schauen und damit ich so, ich habe das Gefühl, ich habe es noch geil gefunden, um so etwas zu haben, um mich darüber aufzuregen. Aber mittlerweile, nein, danke. Und dann auch etwas ganz Grosses ist, dass ich wirklich langsam schaue, dass ich mich bewusst dafür entscheide, was ich gerade konsumiere. Also es gibt Zeiten am Tag, wo ich denke, jetzt habe ich voll Bock auf TikTok einfach sinnlos rumscrollen. Aber dann weiss ich, jetzt bin ich sinnlos am rumscrollen. Nicht so, ich gehe jetzt auf TikTok, um irgendwie mich ablenken davon, dass ich traurig bin. Und dann kommen noch mehr traurige Sachen. Und dann lasse ich mich unbewusst davon beeinflussen. Und bin so, ja, alles ist scheiße. Nein, ich tue wirklich gezielt so sagen, so, jetzt gehe ich mal schauen, was läuft. Und dann geht es wahrscheinlich so 5 Minuten und denke ich, meine Freepage ist verdammt scheiße, gehe ich wieder raus. Dann gehe ich vielleicht auf Instagram scrollen, keine Ahnung, Alter. Aber ich denke mir so bewusst, okay, das und das läuft jetzt. Oder auf YouTube. Was habe ich jetzt Bock? Und dann wird mir irgendetwas vorgeschlagen und bin ich so, nein, nicht gute Vibes. Ich habe keinen Bock, irgendein Gossip-Video zu schauen. Hey, aber da, irgendein Survival-Video, das ist jetzt entspannend. Zack, drum, drauf. Wow, was ist das für ein Ausdruck? Zack, boom, drücke ich drauf und tue das bewusst schauen. Und nachher das nächste Video, das ich schauen würde ich mir wieder bewusst aussuchen. Einfach, dass ich nicht in so den Teufelskreis reinkomme, wo mir einfach der Algorithmus alles ins Maul stopft und ich kann gar nichts dagegen sagen. So wie so eine Großmutter, die sagt, nein, du hast noch nicht genug gegessen, komm, friss noch einen Teller. Und du einfach nicht kannst Nein sagen. Nein, das lasse ich nicht mehr mit mir machen. Ich habe keine Lust mehr. Aber ich glaube, ich bin auch sehr sensibel auf das, weil ich extrem viel Zeit am Handy verbringe, weil das eben mein Job ist. Sorry übrigens, dass ich das so oft erwähne, aber ich weiß nicht, ob das für euch logisch ist oder ob ich es jedes Mal muss so hervorheben muss. Ja,
Das ist eigentlich alles mit dem Social-Media-Konsum. Auch, dass ich, oh mein Gott, das habe ich früher auch gemacht. Immer schauen, wer folgt wem, wer hat bei wem was geliked. Also weißt du, so, jetzt nicht bei fremden Menschen, aber so zum Beispiel, wenn ich einen Freund hatte oder so. Nein, I can't do it. Nein, wenn ich wirklich muss suchen, ob mein Freund jetzt irgendjemand Neuem folgt oder jemand ihm folgt oder so, dann nein. Also falls mir jetzt per Zufall etwas auffällt, wo ich finde, so, hä, was ist da, dann logisch frage ich nach. Aber ich gehe sicher nicht auf meinem eigenen Handy die Liste durchgehen. Oder mega viele Leute wissen ja die Anzahl und dann sehen sie, wenn irgendwie eine neue Zahl dort ist, also Bro, nein, das Elend tue ich mir einfach nicht mehr an und es juckt mich nicht, welche von meinen Kolleginnen wem folgen und bla bla bla. Wenn ich ein Problem habe, dann spreche ich es einfach an, weil es mir zufällig irgendwie auffällt. Zum Beispiel, hey, was chillst jetzt du mit der, wo du eigentlich vor 2 Tagen gesagt hast, du hasst sie, so fair, aber sonst, das kann ich nicht mehr. Nein, das kann ich nicht vertreten. Und ich würde euch auch raten, nicht schauen, was ist mit dem Snap-Score und was weiß ich, Alter, nein. Ihr habt wirklich bessere Sachen zu tun als das. Und das sage ich mit viel Liebe und nicht mit Judgment, sondern ich bin auch schon an diesem Punkt gewesen und es bringt niemandem etwas. Genau. Oh, übrigens, ein anderer Punkt, den ich langsam leider machen muss, ist, dass ich mich bewusst distanziere von Menschen, die ich eigentlich sehr gerne habe und wünsche, das würde funktionieren, aber irgendwie geht es einfach nicht und irgendwie verletzen die Leute mich immer wieder. Dann muss ich einfach sagen, okay, gut, in dem Fall nicht. Das gilt auch für Familienangehörige, was sehr traurig ist, aber ich weiss, ganz viele von uns leben in der Realität, dass einfach die Familie nicht das ist, was man sich eigentlich wünscht. Und niemand redet über das und für mich ist es eben auch schwierig, über das zu reden, weil wie willst du über eine Situation reden, wo auch andere Menschen involviert sind, die nicht da sind, um ihre Sicht zu teilen. Sehr schwierig, aber für mich ist einfach Mal für Mal wieder klar, dass so meine Mutter einfach die Einzige ist, die ich so wirklich von Herzen appreciate und liebe und sie ist so the real one und alle anderen bin ich so, ja, ich weiß eigentlich gar nicht, wer ihr seid. Und ich wünschte, ich wüsste, wer ihr wäret und bla bla bla, aber amix ist Familie halt einfach nicht das, was man in den Filmen und was auch immer sieht und es ist auch nicht anders als mit Kolleginnen und Kollegen, so nur eben Blut ist dicker als Wasser, ja, nein, eben amix nicht. Und ich glaube, da muss man für sich selber auch einfach sehen, wann macht es Sinn, um sich ein bisschen distanzieren. Das heisst nicht, dass man den Kontakt abbricht oder irgendwie einander hasst oder so, sondern einfach so ein bisschen, okay, deine Meinung juckt mich nicht. Sag du mir nur, dass ich fett bin, zum Beispiel an einem Familienfest, aber es juckt mich nicht, weil du bist ein Opfer. Hi, liebe Tante. Und nachher im Nachhinein so, zum Glück sehen wir uns nur einmal im Jahr. Wisst ihr, was ich meine? Einfach so, es ist okay, auch wenn es traurig ist. Und jedes Mal, wenn ich über das rede, sagen mir viele Leute so, ja, aber das ist Familie, weißt du, checkst nicht. Du checkst nicht. Sei froh, dass du so erzogen worden bist, mit so einem Familienzusammenhalt und wir sind alles und wir schauen füreinander und so. Weil das bedeutet, dass du irgendwo wahrscheinlich eine halb funktionierende Familie hast, aber Leute, die das nicht haben, sind auch nicht so erzogen worden, als wäre Familie das oberste fucking Gebot, oder? Und uns geht es einfach nicht so wie euch. Und darum bitte hört auf uns zu judgen, wenn wir zum Beispiel sagen, keine Ahnung, der und der ältere Teil habe ich keinen Kontakt. Ach, du musst doch Kontakt haben. Nein, du würdest auch keinen Kontakt mit diesen Leuten haben, wenn du wärst. Trust. Das war alles. Auch so ein kleiner Rant. Ja, keine Ahnung, mir ist es wichtig, über diese Sachen zu reden, aber ich weiss amigs nicht wie. Und ich weiss auch, dass ich amigs im Nachhinein bereue, öffentlich etwas gesagt zu haben. Aber irgendwo ist mir auch bald egal. Aber nicht so egal, natürlich. Aber einfach ein bisschen egal. Und das war alles, was mich wohlfühlen lässt. Jetzt einfach so auf die Schnelle. Ich könnte sicher noch 100 Jahre weiterreden. Aber ich glaube, muss ich gar nicht. Ihr gebt jetzt so ein bisschen die Idee. Oh, übrigens, oh mein Gott, etwas mega Grosses, was ich mache, dass ich mich gut fühle, ist einfach das Fressen, was ich fressen will. Logisch, so, irgendwann muss ich ein bisschen aufpassen, weil ich habe echt einen grossen Hunger und primär einfach nur auf Schoki. Also no joke, ich könnte mich nur von Schoki und Gummibärli ernähren und das ist ganz schlimm für meinen Körper und dann fühle ich mich auch nicht gut, weil jetzt nicht wegen dem Aussehen, sondern Bro, wenn du keinen Nährstoff zu dir nimmst, dann fühlst du dich auch wie ein Häufchen Elend und dann kannst du definitiv nicht einen langen Spaziergang machen, der dich besser fühlen lässt, weil dann bist du einfach, hast keine Energie oder so. Das ist mehr, das juckt mich nicht wegen Zunehmen, Abnehmen, was auch immer. Aber wirklich so, wenn ich jetzt Bock habe auf fucking Schoki, dann isst sie Schoki. Am besten einfach nicht gerade 2 Tafeln, weil das mache ich auch oft. Nacheinander einfach. Aber
Wisst ihr, was ich meine? So das ständig, nein, das kann ich jetzt nicht essen. Weil, Bro, das lässt dich doch nicht gut fühlen. Du lebst nur einmal und wenn du am Schluss vom Leben auch denkst, ja, ich habe die ganze Zeit gehungert, nur damit ich so und so aussehe. Obwohl kann ich auch nicht sagen, ob das die Leute wirklich schlecht fühlen lässt. Schlussendlich, ich glaube nicht alle empfinden gleich viel Glück beim Fressen, so wie ich. Aber ja, einfach wirklich, das wollte ich auch nur gesagt haben. Ich liebe Essen. Danke fürs Zuhören diese Woche. Folgt gerne dem «Lass-mal»-Account auf Insta, falls ihr dem noch nicht folgt. Dort gibt es einfach immer wieder so ein bisschen, falls jetzt zum Beispiel eine Woche etwas ausfallen würde oder irgendwie eine Umfrage, wer wollt ihr nächste Woche sehen, was hättet ihr gerne für Gäste und so könnt ihr dort reinschreiben. Es wird nicht gespammt dort, es gibt wirklich nur die wichtigsten Infos und jede Woche kommt ein Post zu der jeweiligen Folge, wo so ein lustiges Sprüchli steht und so. Ist eigentlich noch herzig, wenn ich das selber sagen darf. Und sonst ja, bis nächste Woche. Es folgen spannende Sachen. Ich bin schon gestern am Anfragen. Oh, jetzt muss ich gorpsen. Tschüss zusammen. Danke fürs Zuhören. Macht's gut.